Grüezi miteinander, herzlich willkommen. Spritey Fox ALS Ice Bucket Challenge. Mich hat herausgefordert eigentlich gar niemand, aber das ist kein Grund, um es nicht zu machen. Ich tue aber nominieren den Trevor, den Lester und den Amanda. Oh, ist das kalt! Oh, ist das. Nein, ich bin tot! Der erste Tote bei der Ice Bucket Challenge. Hey, Scheißdreck. Ganz Ja der gut. Sinn. Ja, no. Anyway, es ist ja für einen guten Zweck, die Sterberei. Jawohl. Ja, also, anyway, herzlich willkommen, Spritey Fox, Grüezi miteinander. Mit dem Knot und ohne Schulti, weil der Schulti hat PS-Problem. Und darum ist er nicht dabei. Was ziemlich scheiße ist, aber ich und der Knot sind uns ja schon gewöhnt, eigentlich, dass wir Egos machen. Darum, ja, geben wir dem doch nochmal eine Chance. Und tun mal ein bisschen die Zweier-Missionen wachen, wo wir sonst keine Zeit haben. Ja? Willst du mich gerade mal leck hure aggressive Feuerwehrmann? Oh. Die haben wohl nicht gerne Ice Bucket Challenge. Aber es ist ein fairer Fight, die anderen greifen nicht ein. Also. Letzter Heli aus LS. Nein. Nein, Ja, weißt ich werde verprügelt. Also schnell an. Nein. Team Ausgewogenheit. Oh, T, oh nein. Was ist jetzt das? Ist das ein Team? Ja, ich glaube. Obwohl es steht da Spieler 2, Teams 2. Das ist ja super. Das sieht aus, wie es wenn es gegeneinander wäre. Hä? Ja, sieht fast so aus, hä? Was ist denn? Haben eben ein Gespräch belauscht. Dieser Juwelier, der letzte Woche ausgenommen wurde. Hä? Die Steine liegen in einem Helikopter auf dem Dach in Del Perro und warten drauf, an der Ostküste geflogen zu werden. Das Ding wird bewacht, nimm also lieber Verstärkung mit. Setz einen Schützen auf ein Dach, während der andere das Zeug holt. Ah. Ja, aha. Wir sind gleich zusammen. Ja. Ja. Haben wir sie gleich schon mal gemacht? Kommt mir irgendwie auch bekannt vor. Hure bekannt vor, aber ja. Ich freue mich jetzt gleich ein bisschen. Habt echt ihr das gemacht, als ich nicht dumm war? Wobei, Weiss nicht. ich habe, glaube, nie mit dem Schulte allein aufgenommen, oder schon? Hab gemeint nicht. Nur an meiner Beerdigung. Ah ja. Stimmt. Ich weiß nicht, was ihr dort für Missionen gemacht habt. Puh, also die nicht. Also wenn wir die gemacht haben, dann ist es schon länger her. Okay. Ja, also, vielleicht noch als kleine Information, wir spielen schon mit dem Update 1.16, wo das Flugschule-Update dabei war. Ehrlich gesagt, wir haben sogar ein Special dazu gemacht, letzte. Aber wir haben die Aufnahme völlig verkackt. Also erstens ist Audio, nein, Video ist abgebrochen. Dann haben diverse Leute Audio nicht aufgenommen. Unter anderem übrigens ich genommen, habe ich gesehen. Das zweite Audio habe ich auch nicht aufgenommen gehabt. Ich habe nur das erste, das zweite nicht mehr gedrückt gehabt. Also es ist völlig alles verschissen gelaufen. Ja, und dann, wir haben dort alle Helikopter und alle Flugzeuge und so weiter vorgestellt. Und ja, wir haben dann überlegt, ob wir es nochmal sollen machen, aber eben ehrlich gesagt, irgendwie sind die Flugzeuge und die Helis nicht so das Wahre, dass es sich jetzt würde lohnen, Nicht die wirklich. alle zu kaufen und so. Ich glaube, der George der hat alle gekauft und der Dogpie 86 auch. Darum haben wir die alle können zeigen. Und du hast, glaube, was hast du? Den Jet und den Business? Der bessere Jet, ja. Ja, aber eben, der ist klein und wendig und so, aber sonst nicht groß etwas Lohnenswertes. Ja, eigentlich, ja, eigentlich voll für Katz. Ja, schon. Und wir haben Aber eben natürlich die eine hure geile Harry Hassler Parodie gemacht, oder? Mit der Corvette, mit der, wie heisst sie? Stingray Corvette, oder? Ich habe mir extra blonde Haare gemacht, aber alles für Katz. Hast du schon wieder gefärbt, habe ich gesehen. Ja, ich habe es wieder Und auf Standard gemacht. Okay, ich bin in einem Flugoutfit. Ja, im 50'000 Franken. Das hat sich auch gelohnt. Ja. Ja, das hat sich recht gut. Das ist schon ein geiler Anzug, aber ja. Sie sehen Mal alle schon. gleich aus, die den anhaben. Ist denn Wir müssen der noch Helm extra dazu? Ist der nicht im Combo? Also jetzt habe ich. Du hast eigentlich einen Helm mit dem Schlauch und so, aber du kannst noch so einen. Ja, du kannst irgendeinen Hut anlegen, aber du kannst auch noch so einen Flughut, so einen 50er Jahre Flughut kaufen. 50'000, So. ja. Thank God for Shark Cards. So. Bist du im Parkhaus? Ja, meine Aufgabe ist, da raufzufahren. Ah. Weißt du Ich jetzt, muss um auf welche irgendein das es sich Dach. geht? Ja, so mehr oder weniger. Aber irgendwie, der Ort kommt mir so ein bisschen unbekannt vor. Das ist eines meiner Das absoluten Logo. Stärken, also Parkhäuser rauffahren. Also. So, da hat es schon mal ein paar Leutlis. Ich bin der Sniper. Das mache ich eigentlich noch gerne, Sniper. Ja. Vor allem ich, Ist auch der nicht sonst gemütlich. scheiße bin, weißt du, im Fight. Und so hast du keine anderen, die dich abschiessen. Genau. Also ich schiesse mal, hä? Ja. Oh, zwei gleichzeitig. So geil. Bist du auch schon am Shitten? Ja. Was ist das? Level 25, glaube ich. Ja, ist nicht so heftig. Aber manchmal eben die tiefen Level sind nicht einmal so schlecht und sogar. Ja, schon. Zum Teil haben sie ja die Schwierigkeiten ein bisschen geschraubt. Und wenn du es auf schwer machst, dann ist es eben auch nicht so einfach. Wow. Gell, sind diverse Bist du echt- Schwierigkeiten aufgeschraubt worden. Vor allem, glaube ich, Stress auf dem Dach. Ja, jetzt haben sie es anscheinend ganz unnötig schwer gemacht. Habe ich gehört. Das könnten wir echt einmal probieren. Ja, Dass es so schon. verrückt ist. Ah, und mit dem neuen Update sind, glaube ich, Preisgelder da angepasst worden. Ja. Ist bei dir noch jemand? Ja, da unten. Ich weiß nicht, ob du da unten siehst. Aha. Oh nein, ich muss dort rüber. Kann ich mich echt da runterstürzen? Nein, ich habe keinen Fallschirm. Goddammit. Ja, ich muss irgendwie. Habe ich es echt generell falsch gemacht? Hätte ich von Anfang an zu dem Oh, Aussichtspunkt No, müssen? no. Oh. Wieso falsch? Du musst mich einfach unterstützen, oder? Ja, aber eventuell hätte ich zu irgendeinem Punkt an sollen. Ich habe mich jetzt gar nicht geachtet. Manchmal, wenn ich unsere Videos im Nachhinein anschaue, sehe ich so viel, die ich hätte müssen anders machen. Aha, ja. Okay, Ich wo auch. geht's da wieder? Nein! Oh, was ist? What Gestorben. happened? Haben wir ein Teamleben? Jetzt steht 0. Bist du nochmal gekommen? Ja. Ja. Okay. Ja. Treffen das recht gut. Ja, das sind keine Amateure. Siehst du die neben dem Heli? Ja, ich bin im Moment ein bisschen am Rumdriven, ehrlich gesagt. Aha, so. Was musst denn du machen? Was steht denn bei dir? Ja, ich muss zu einem Aussichtspunkt. Ich weiß nicht, ob das jetzt eine neue Aufgabe ist oder ob das von Anfang an gestanden ist. Aha. Aber ich bin jetzt eigentlich gerade da bei dem Aussichtspunkt. Wahrscheinlich habe ich da noch ein bisschen bessere Möglichkeiten zum Schiessen. Jetzt steht, beschütze dein Team beim Diebstahl der Fracht. Also ein Typ scheint noch rum zu sein, ja? Mindestens Ja, ein zwei paar. sogar. Ja. Ah, jetzt sehe ich den Kelly. Also, El der ist weg. Kelly. Hey, die treffen da immer so hure gut. Ja, im Gegensatz zu mir. Scheiße. Oh, da hat jene Titans. Ja, schön. Auf der Leiter verschossen. Noch ein Snacks essen da. Die haben immer so Glück. Oh, der. So, wie sieht's aus da? Verdammt. So eine knappe Uhr. So. Ah! Nicht sterben. Hey, weißt du was, jetzt langt's mir einfach. Oh, Wow. bist du dort? Nicht, oder? Aha, oh, ich sollte vielleicht den Heli nicht verschiessen. Hm? Ja. Ja. Ich habe irgendwie einen komischen Schuss ausgelöst. Where are the Ei. people? Ah, schau, jetzt an, jetzt an. S. Nochmal. Ja. Dem schiesse ich die Hand ab. So. Schon ein Finger weniger. Da unten ist irgendwo noch einer. Also ich kann mir vorstellen, dass jetzt fertig ist. Also einen Punkt habe ich noch, wo rumleuchtet. Sicher? Oh ja. Aber ich sehe ihn leider noch nicht. Bei mir leuchtet nicht einmal etwas. Also auf dem Dach meinst du? Ja. Also, oder ist sie? Oder da im Zwischending, glaub. Ah, da ist er. So. Hast du? Ah, jetzt muss ich in Heli rein. Oh, da ist das Loch. Au, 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 au. Leck, das Was hat steht bei dir? verdammt weh. Beschützen irgendwie. Ja. Ich bin schier im Kleiderladen gelandet, aber ich muss einfach dich noch beschützen, so wie es aussieht. Okay. Ich weiss zwar nicht, wie das soll gehen. Hubschrauber. Hilft den Hubschrauber zum Lagerhaus zu liefern. Ja, pff. Ich weiß nicht, ob ich dir da kann helfen kann. Ah, Helikopter verfolgen dich, hä? Oh ja. Und da unten hat es auch Leute auf der Straße. Okay. Die sind meistens nicht so gefährlich. Ja, ich fliege jetzt mal mit dem Bogen zum Lester. Ja. So wie es aussieht, geht der andere zu dir. Der Heli? Mhm. Ja, das wäre super. Ach, das Auto ist irgendwie. Oh nein, jetzt kommt er hinter mir. Oh ja, ich sehe ihn hinter dran. Ja, wenn ich genug schnell bin, dann geht das schon. Okay. Ah! Jetzt wollte ich gerade sagen, ich gucke jetzt nämlich viel weiter weg vom Fernseher. Ich kann weniger gut lesen dafür, wahrscheinlich habe ich eine bessere Übersicht. Aber jetzt bin ich gerade einem in den Arsch hineingefahren. Bessere Übersicht? Ja, weißt du, ich bin sehr nah vor dem Fernseher geguckt. Also ich muss links und rechts schauen, wenn ich die Übersicht über den ganzen Bildschirm haben will. Aha, okay. Und Oh, jetzt, oh. ja. Geht noch weiter. Irgendwelche Crews muss ich ausschalten. Ja, es hat also Pünktli. Ja, da hat's Pünktlis. Die bewegen sich so komisch. Wo sind denn die? Wo sind denn die feinen Herren? Auf der Straße. Ah, da ist einer auf der Brücke. Aha. Also ich würde sagen, das haben wir definitiv schon mal gemacht, aber ich bin jetzt nicht so sicher. Hast du jetzt gerade verschnetzelt? Oh. Dort ist nämlich gerade einer. Jetzt gerade ein paar. Das bist schon du, oder? Ich bin auf dem... Oh. Hä, hast du nicht aufgeladen? Ich check's Scheisse, nicht. wo sind die? Hast du Ah, das ist ein Heli. Hast du jetzt einen Gegner aufgeladen? Oh! Nein, das ist ein Heli da, ein Böse. Der hat im Fall einen Sieg aufgeladen auf der Brücke und nicht einmal gewusst, dass es geht. Scheiße. Ja, das wär's gewesen für mich. Oh nein! Bestanden. Okay. Was, bestanden? Ich habe irgendwie ein böses Gut. Heli-Geräusch gehört. Aha, ist der Heli abgestürzt? Ja, es hat so... Ja, ich Was hoffe, der ballert, aber... naja. Bist du in dem Ja, Fall der nicht hat's du wohl gewesen? geklappt. Nein. Meine habe ich gelandet und dann sind sie dann nachher nochmal gekommen. Okay. Ja, gute Einführungsrunde. Ja, das war eine gute Sache gewesen. Ich bin jetzt übrigens So. Zeit am Stoppen, dass wir nicht mehr so unsere Episoden überschiessen. Was ratest du, wie lange das die Episode jetzt schon geht? 12 Minuten. 14,5. Okay. Ja, ist nicht schlecht gewesen, 12 Minuten. Was soll ich Hast du gerade einen Wunsch? Also der oben in der Mitte... Wobei, das habe ich nicht angekreuzelt, aber... Sollen wir das Kommt mir irgendwie probieren? bekannt vor. Was ist mit dem Aha, Plan B im Rucksack? Das könnte man eigentlich auch machen. Ist das gegeneinander? Ja. Gegeneinander? Ja, ist ein Fallschirmsprung. Ah, muss sich entweder mit einem Reserve-Fallschirm, das ist etwas Neues, wie es aussieht. Ah, Oder? Okay, ja, das können wir mal machen. Machen wir das Gell? Mal. Das zweite ist sicher spannend. Ganz spannend. Jawohl. Es gibt so eine Playlist mit alles Events von irgendwie von dem Flugzeugs da. Ja, das ist noch gut, Ja, weil mal sonst machen. weisst du ja nicht, was neu ist. Ja, schon. Und eben die Flugmissionen, die Versus-Missionen sind noch geil anscheinend. Also, du musst so gewisse Punkte einsammeln und wer mehr Punkte eingesammelt hat, gewinnt. Oder eben so ein Punkt musst du irgendwie 30 Sekunden lang besitzen, damit du gewinnst. Oder ich weiß auch nicht, irgend so. Sind denn die unter Missionen gespeichert? Versus. Also, Also Missionen versus, oder heißt das eine eigene Kategorie? Also bei Jobs gibt es eine Unterkategorie Versus. Unterkategorie Missionen. Und sind bei Versus drin. Das sind ja da das Parkhaus und so, wo einfach für viele Players ist. Okay. So, Ah, das Parkhaus, ja. Das haben wir auch noch nie gemacht. Nein. Müssen wir Ah. mal machen, wenn wir ein Haufen Leute sind. Also jeder Fallschirmspringer muss sich entweder auf seine Reise vertraut machen oder mit dem Gedanken, irgendwann mal ungebremst in sauber gepackten Zweitschirm auf dem Boden aufzuschlagen. Springe aus 7874 Fuß Höhe ab, gleite runter zum Maze Bank Tower, klinke deinen Primärschirm aus, genieße den freien Fall und öffne dann den Reserveschirm, um sauber auf dem Ammu-Nation in Strawberry zu landen. Was? Zuerst auf der Maze Bank klinke den. Ah, musst du landen auf dem Maze Bank und dann. In dem Fall. Aber das, eben das mit dem Fallschirm. Weil irgendwie, entweder geht es eine Ewigkeit, bis du den wieder kannst nehmen, die zweite. Ich kann es eben auch schon wollen machen. Aha, da steht jetzt was. Springen. Oh, schau, ich habe meinen Was Schweizer haben Fallschirm. Tritt's Ich auch. Morgen rot daher. So, hätte ich echt noch nicht sollen ziehen. Ja, Mann. Macht, glaub schon, also sonst wärst du vorbeigesegelt. Aha, du musst auf dem Maze Bank landen und dort hast du dann den zweiten. Es ist nicht, dass du einen Reserve-Fallschirm jetzt schon dabei hast. Aha. Ja. Weil sie haben doch mal etwas geschwafelt von Reserve-Fallschirm, dass du jetzt zwei hast. Ja, eben, du kannst einen zweiten kaufen. Aber ich habe keine Ahnung, wie das funktioniert. Ich habe ja mal zwei gekauft. Und dann irgendwann bin ich irgendwo runtergefallen, der erste Fallschirm zugemacht. Und dann habe ich den zweiten wollen ziehen und das hat irgendwie nicht geklappt. Eben, vielleicht war die Zeit zu kurz gewesen. Oder vielleicht musst du zwischenlanden, ich weiß auch nicht. Ja, also das nimmt mich jetzt schon ein Wunder. Du kannst ja mal Dreieck drücken und dann nochmal. Ja, Moment. Aha, ja, das ist gestanden vorher. He? Ja, eben. Aber wieso sollte man da Dreieck drücken, wenn man ja muss landen und irgendwie. Ja, das nimmt mich jetzt auch noch Wunder. Oh, Scheiße. Oh. Das ist eine lange Strecke da. Ja, gell? Wir sind immer noch hure hoch oben. Schau, jetzt kommt ein roter. Was heißt das? Abwerfen? Ja, jetzt wahrscheinlich. Aha. Ja, genau. Ah, der. Jetzt frei im Fall. Huhu. Ah, das ist aber geil. Wird's. Ich komme schon im zweiten an. Ah ja, jetzt geht's einfach. Komisch. Wow, hure geil. Oh nein. Wenn es dann noch regnet. Nein, jetzt habe ich es aber verkackt. Scheiße. Hätte ich echt im freien Fall durch den letzten durch. Das wär Wieso? geil gewesen. Hast du n- Ja, ich habe den letzten verkackt. Aha. Ja, durch den. Wieso bin ich Zweiter? Wieso bin ich Erster? Hast du den letzten Punkt nicht geholt, oder was? Den letzten habe ich verpasst. Du musst in dem Fall nicht alle holen. Ja, es sei denn, ich habe im Gesamten so viel mehr Punkte gemacht, dass ich es mir auch leisten konnte, den letzten zu verpassen. Ja, aber vielleicht ist es so. Entweder so oder. Ja, ich das habe ist verdammt viele 62. Punkte. Wieso denn? Ja, ich habe ein paar Mal 5 geholt. Aha, gut, ich habe meistens 15, glaube Ja, okay. ich. Ja, Gratuliere. Schon finde ich das der Punkt. Danke vielmals. Und pam, jetzt haben wir gerade 20 Minuten und das wäre, glaube ich, Zeit zum Hören. Ja. Okay, Bis zum nächsten Mal. Also, ich wünsche euch einen schönen. Ciao zusammen. Ciao.